Herzlich willkommen in der Krise. Heute ist wieder Schnarchalarm. Vielleicht hört ihr das. Ja, wir sind jetzt auch angekommen in der großen Krise. Heute werden wir noch unser Sparschwein schlachten, weil ich nicht arbeiten gehen kann. Naja, ansonsten geht es uns ja ganz gut. Mein Blutdruck ist jetzt auch gesunken durch meine Ernährungsumstellung. Mir ist ständig kalt, aber das ist ja nicht schlecht. Ich konnte schon 1,5 Tabletten mit dem Doktor absetzen. Und ansonsten geht es uns auch ganz gut. Jetzt haben wir noch eine Woche Urlaub. Ich hoffe, dass bald die Krise vorbei ist. Dass ich wieder arbeiten gehen kann und auch wieder Geld verdienen kann dazu. Naja, und ansonsten machen wir ganz viel schöne Sachen. Sport. Weil was anderes kann man ja gar nicht machen. Frühjahrsputz. Und heute wollen wir noch eine Radeltour machen. Da freue ich mich schon drauf. Oh, jedenfalls ist die Krise nicht so schön. Es dauert schon viel zu lang. Mein Schatz schnarcht. Er macht den Schnarchalarm. Das ist die Hintergrundmusik. Und jetzt habe ich schon wieder Durst. Prost. Ich möchte ganz viele Grüße senden an alle, die uns kennen. Und ich vermisse euch so schrecklich. Ich habe keine Lust mehr auf die Krise. Ich weiß auch jetzt gar nichts mehr zu reden. Ja, ich hoffe, euch geht's genauso. Ja, ich bin sogar sicher, euch geht's genauso. Ich vermisse euch alle so schrecklich. Okay, ich wünsche euch heute einen schönen Tag und bleibt gesund. Tschüss.